Wenn mein Schnitzel kommt, du kriegst mein Schnitzel. Wolfi, das ist gesund. Ja, gesund. Ja, klar, weil ich nämlich gar nichts ess, drum ist es gesund. Ja, ganz gesund. Wie? Machst du einen Film, oder, mit Blitz? Hör auf! Ja, da, schau's an, das Zeig. Das ist die Aqua Minerale. Ganz gesund. Scheiße, schau dir mal das an hier. Boah. Ja, jetzt bist du. Da ist ja Gebärmutter nur drin, alter Schwede. Oh nee. So ein Ding legt Eier. Ja, ich glaub's. Ist mir auch wurscht. Da sind halt Eier noch drin. Aber jetzt sind die da hinten ja überhaupt nicht, gell? Also zuschauen. Das ist für YouTube. Das ist Bild machen. Für YouTube. Schau mal, da kannst du nichts essen. Schau mal das an. Ich glaub, dass du das, was wir essen hast, dass du das schon raus hast. Das war der Schwanz, warum legst du da nicht gleich den Schwanz rein? Damit es gut ausschaut. Die Zitrone ist, glaube ich, nicht zum Würzen, sondern zum Putzen, oder? Das ist doch ein alter Hund mit Freilauf, ey.